Keiner merkt's und die wenigsten nehmen's wahr, aber wir erschaffen Berge. Keine Berge aus Felsen oder aus Gletscher oder Schnee oder Wälder oder, ja, sonst irgendwas, das wo wir gar nicht in unserer Hand haben, aber Berge aus Menschen. Berge, weil irgendwo Menschen zusammenkommen, die wo sich für was begeistern können. Ob's es zum Nachdenken, zum Lachen, zum Schmunzeln, egal was bringt. Und das kann Musik sein, das kann Entertainment in jeder Form sein, es kann eine handwerkliche Kunst sein, es kann einfach irgendeine gesellschaftliche Interaktion sein. Immer wenn Menschen zusammenkommen, erschafft es Berge und man sieht's ganz schön an diesen Analytics. Und ganz oft flacht's auch ab. Ich schaff's meistens bloß einen Berg zum bilden und dann fallt's wieder ab in ein ewiges Flachland. Vielleicht schaffen wir's nächstes Mal, so ein Lautenschlager-ulmeranisches Gebirge zu bilden. Wär doch auch geil, hört sich gut an. Liked's das Glump, teilt's es, hypt's es, tät mich wahnsinnig freuen. Ihr kriegt es auf jeden Fall zurück.